Herzlich willkommen zur B1 mündliche Prüfung. Mein Name ist Fabia Steiner, ich bin die Prüferin. Heute haben Sie die mündliche Prüfung. Die mündliche Prüfung besteht aus 3 Teilen. Teil 3. Gemeinsam etwas planen, Dialog. Die Situation. Sie möchten gerne zusammen einen Sprachkurs machen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie dafür tun könnten. Und hier sind einige Notizen. Welchen Kurs? Wie und wo finden? Wie oft pro Woche? Die Kosten? Wie lange machen? Weitere Ideen. Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hi Sophie. Wie geht es dir heute? Hallo Gabriel. Mir geht es gut, danke, und dir? Auch gut, danke. Ich habe darüber nachgedacht, Deutsch zu lernen, und dachte, es wäre toll, wenn wir das gemeinsam machen könnten. Wie findest du das? Das klingt nach einer großartigen Idee. Ich habe schon immer davon geträumt, eine neue Sprache zu lernen. Fantastisch. Lass uns darüber sprechen, wie wir das angehen wollen. Natürlich, das klingt gut. Zuerst sollten wir uns überlegen, welchen Kurs wir wählen möchten. Da stimme ich zu. Es gibt so viele Möglichkeiten. Ein Intensivkurs oder ein Online-Kurs. Da stimme ich zu. Es gibt so viele Möglichkeiten. Ein Intensivkurs oder ein Online-Kurs. Ich denke, ein Online-Kurs wäre praktisch, da wir unsere eigenen Lernzeiten festlegen können. Ich denke, ein Online-Kurs wäre praktisch, da wir unsere eigenen Lernzeiten festlegen können. Da hast du recht. Dann könnten wir uns nach seriösen Online-Sprachkursen umsehen. Da hast du recht. Dann könnten wir uns nach seriösen Online-Sprachkursen umsehen. Ja, wir sollten sicherstellen, dass der Kurs von qualifizierten Lehrern angeboten wird. Ja, wir sollten sicherstellen, dass der Kurs von qualifizierten Lehrern angeboten wird. Absolut. Qualität ist wichtig. Und wie oft sollten wir am Kurs teilnehmen? Absolut. Qualität ist wichtig. Und wie oft sollten wir am Kurs teilnehmen? Ich denke, 2 bis 3 Mal in der Woche ist realistisch. So haben wir Zeit für Hausaufgaben und Übungen. Ich denke, 2 bis 3 Mal in der Woche ist realistisch. So haben wir Zeit für Hausaufgaben und Übungen. Was denkst du? Passt gut für mich. Dann sollten wir uns einen Zeitplan erstellen, um sicherzustellen, dass wir dem Kurs regelmäßig folgen. Passt gut für mich. Dann sollten wir uns einen Zeitplan erstellen, um sicherzustellen, dass wir dem Kurs regelmäßig folgen. Auf jeden Fall. Ein regelmäßiger Lernplan hilft uns, am Ball zu bleiben. Auf jeden Fall. Ein regelmäßiger Lernplan hilft uns, am Ball zu bleiben. Ja, genau. Und wie lange sollten wir den Kurs machen? Ja, genau. Und wie lange sollten wir den Kurs machen? Wir könnten mit einem 3-monatigen Kurs beginnen und sehen, wie es läuft. Wir könnten mit einem 3-monatigen Kurs beginnen und sehen, wie es läuft. Was hältst du davon? Das klingt vernünftig. Wenn wir Fortschritte machen, könnten wir ihn verlängern. Das klingt vernünftig.
wenn wir Fortschritte machen, könnten wir ihn verlängern. Ja, und wenn wir es zeitlich nicht schaffen, könnten wir uns nach Abschluss des Kurses immer noch Zeit nehmen. Ja, und wenn wir es zeitlich nicht schaffen, könnten wir uns nach Abschluss des Kurses immer noch Zeit nehmen. Richtig. Wir sollten uns nicht zu sehr stressen. Aber welche Ressourcen benötigen wir? Richtig. Wir sollten uns nicht zu sehr stressen. Aber welche Ressourcen benötigen wir? Ein Computer und eine zuverlässige Internetverbindung sind entscheidend für den Online-Kurs. Ein Computer und eine zuverlässige Internetverbindung sind entscheidend für den Online-Kurs. Verstehe. Wir sollten auch sicherstellen, dass unsere Lernmaterialien aktuell sind. Verstehe. Wir sollten auch sicherstellen, dass unsere Lernmaterialien aktuell sind. Ja, vielleicht könnten wir auch Lern-Apps und Wörterbücher nutzen, um unseren Wortschatz zu erweitern. Ja, vielleicht könnten wir auch Lern-Apps und Wörterbücher nutzen, um unseren Wortschatz zu erweitern. Und ich habe gehört, es gibt einen großartigen YouTube-Kanal namens Deutsch lernen mit Dialogen. Und ich habe gehört, es gibt einen großartigen YouTube-Kanal namens Deutsch lernen mit Dialogen. Vielleicht könnten wir ihn uns ebenfalls ansehen. Vielleicht könnten wir ihn uns ebenfalls ansehen. Ja, den kenne ich auch, das ist eine gute Ergänzung. Ja, den kenne ich auch, das ist eine gute Ergänzung. Wir könnten auch Hörübungen und Podcasts verwenden, um unser Hörverständnis zu verbessern. Wir könnten auch Hörübungen und Podcasts verwenden, um unser Hörverständnis zu verbessern. Ausgezeichnet. Je mehr Ressourcen wir nutzen, desto besser werden wir in Deutsch. Ausgezeichnet. Je mehr Ressourcen wir nutzen, desto besser werden wir in Deutsch. Das stimmt. Was ist mit Kosten? Wie viel sollten wir für den Kurs und Materialien ausgeben? Das stimmt. Was ist mit Kosten? Wie viel sollten wir für den Kurs und Materialien ausgeben? Wir sollten uns ein Budget setzen. Kurse variieren stark im Preis, und wir müssen auch Materialien kaufen. Wir sollten uns ein Budget setzen. Kurse variieren stark im Preis, und wir müssen auch Materialien kaufen. Das ist wahr. Es ist wichtig, unsere Ausgaben im Blick zu behalten. Das ist wahr. Es ist wichtig, unsere Ausgaben im Blick zu behalten. Und vielleicht könnten wir uns nach Rabatten oder Sonderangeboten umsehen, um Geld zu sparen. Und vielleicht könnten wir uns nach Rabatten oder Sonderangeboten umsehen, um Geld zu sparen. Das ist eine kluge Idee. Jeder gesparte Euro zählt. Wie organisieren wir unser Lernen? Das ist eine kluge Idee. Jeder gesparte Euro zählt. Wie organisieren wir unser Lernen? Wir könnten einen gemeinsamen Lernbereich einrichten, in dem wir ungestört sind. Wir könnten einen gemeinsamen Lernbereich einrichten, in dem wir ungestört sind. Ja, so machen wir das. Und wie oft sollten wir uns treffen, um gemeinsam zu lernen? Ja, so machen wir das. Und wie oft sollten wir uns treffen, um gemeinsam zu lernen? Wir könnten uns einmal pro Woche treffen, um unseren Fortschritt zu besprechen und Fragen zu klären. Wir könnten uns einmal pro Woche treffen, um unseren Fortschritt zu besprechen und Fragen zu klären.
Wie findest du das? Das ist sinnvoll. Und zwischen den Treffen könnten wir uns gegenseitig per Nachrichten motivieren. Das ist sinnvoll. Und zwischen den Treffen könnten wir uns gegenseitig per Nachrichten motivieren. Das ist ein guter Vorschlag. Eine starke gegenseitige Unterstützung wird uns beim Lernen helfen. Das ist ein guter Vorschlag. Eine starke gegenseitige Unterstützung wird uns beim Lernen helfen. Absolut. Wir sollten auch daran denken, dass Fehler beim Lernen normal sind. Absolut. Wir sollten auch daran denken, dass Fehler beim Lernen normal sind. Ja, das ist ein wichtiger Punkt. Wir sollten nicht entmutigt sein, wenn wir Fehler machen. Ja, das ist ein wichtiger Punkt. Wir sollten nicht entmutigt sein, wenn wir Fehler machen. Genau. Fehler sind ein Teil des Lernprozesses. Wie setzen wir unsere Ziele? Genau. Fehler sind ein Teil des Lernprozesses. Wie setzen wir unsere Ziele? Wir könnten uns realistische Ziele setzen, wie zum Beispiel einfache Gespräche führen zu können. Wir könnten uns realistische Ziele setzen, wie zum Beispiel einfache Gespräche führen zu können. Das ist ein gutes Ziel. Wir könnten auch Zwischenziele festlegen, um unseren Fortschritt zu überwachen. Das ist ein gutes Ziel. Wir könnten auch Zwischenziele festlegen, um unseren Fortschritt zu überwachen. Ja, das hilft uns, motiviert zu bleiben und unsere Fortschritte zu erkennen. Ja, das hilft uns, motiviert zu bleiben und unsere Fortschritte zu erkennen. Und wie werden wir uns gegenseitig motivieren, wenn wir uns mal motiviert fühlen? Und wie werden wir uns gegenseitig motivieren, wenn wir uns mal motiviert fühlen? Wir könnten uns gegenseitig ermutigen und an unsere Ziele erinnern. Gemeinsam macht das Lernen mehr Spaß. Wir könnten uns gegenseitig ermutigen und an unsere Ziele erinnern. Gemeinsam macht das Lernen mehr Spaß. Gute Idee. Ein positiver Ansatz wird uns helfen, durchzuhalten. Gute Idee. Ein positiver Ansatz wird uns helfen, durchzuhalten. Dann lasst uns all diese Überlegungen in die Tat umsetzen. Dann lasst uns all diese Überlegungen in die Tat umsetzen. Ja, ich freue mich schon darauf. Ich mich auch. Die Situation. Ein gemeinsamer Freund von Ihnen möchte Sie am Wochenende besuchen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie tun möchten. Und hier sind einige Notizen. Wann kommen? Wo abholen? Verkehrsmittel. Welche Sehenswürdigkeiten? Essen, trinken? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hallo Maria. Schön, dich wiederzusehen. Hallo Mani, das freut mich auch. Wie geht es dir? Mir geht's gut, danke, und dir? Mir geht's sehr gut, danke. Du, hast du gehört, dass Thomas am Wochenende nach München kommt? Du, hast du gehört, dass Thomas am Wochenende nach München kommt? Echt? Das sind ja schöne Neuigkeiten. Ich freue mich. Echt? Das sind ja schöne Neuigkeiten. Ich freue mich. Ich habe ihn schon lange nicht mehr gesehen.
Ich habe ihn schon lange nicht mehr gesehen. Ja, das geht mir genauso. Wann genau und um wie viel Uhr kommt er? Wann genau und um wie viel Uhr kommt er? Er kommt am Samstag, so gegen 11 Uhr. Er kommt mit dem Bus. Er kommt am Samstag, so gegen 11 Uhr. Er kommt mit dem Bus. Sollen wir ihn gleich am Busbahnhof abholen? Was sagst du? Sollen wir ihn gleich am Busbahnhof abholen? Was sagst du? Das ist eine gute Idee. Das heißt, wir treffen uns direkt am Bahnhof. Und wann sollen wir dort sein? Das heißt, wir treffen uns direkt am Bahnhof. Und wann sollen wir dort sein? Lass uns pünktlich dort sein. Also, so gegen 11 Uhr. Lass uns pünktlich dort sein. Also, so gegen 11 Uhr. Am besten nehmen wir den Bus ins Stadtzentrum. Wie findest du das? Am besten nehmen wir den Bus ins Stadtzentrum. Wie findest du das? Das finde ich ganz gut. Das ist viel günstiger als ein Taxi. Das finde ich ganz gut. Das ist viel günstiger als ein Taxi. Und wohin gehen wir zuerst? Ich würde sagen, wir gehen zuerst in ein Café. Was denkst du? Ich würde sagen, wir gehen zuerst in ein Café. Was denkst du? Das hört sich gut an. Dann können wir etwas trinken. Das hört sich gut an. Dann können wir etwas trinken. Und erst einmal ein bisschen zusammenreden, und danach schauen wir. Und erst einmal ein bisschen zusammenreden, und danach schauen wir. Genau. Was wollen wir denn unternehmen? Hast du da eine Idee? Genau. Was wollen wir denn unternehmen? Hast du da eine Idee? Wir könnten am besten gleich in der Stadt bleiben, um uns die wichtigsten Sehenswürdigkeiten anzuschauen. Wir könnten am besten gleich in der Stadt bleiben, um uns die wichtigsten Sehenswürdigkeiten anzuschauen. Was hältst du davon? Abgemacht. Aber welche Sehenswürdigkeiten können wir uns anschauen? Abgemacht. Aber welche Sehenswürdigkeiten können wir uns anschauen? Wir können uns zum Beispiel die Altstadt und das historische Rathaus anschauen. Wir können uns zum Beispiel die Altstadt und das historische Rathaus anschauen. Klasse. Aber woher weißt du das alles? Klasse. Aber woher weißt du das alles? Ich habe da einen ganz tollen Reiseführer. Ich habe da einen ganz tollen Reiseführer. Interessant. Das ist ja alles im Zentrum, und wir können einfach zu Fuß gehen. Interessant. Das ist ja alles im Zentrum, und wir können einfach zu Fuß gehen. Stimmt. Und was machen wir danach? Sollen wir vielleicht zu Mittag essen? Ist das eine gute Idee? Stimmt. Und was machen wir danach? Sollen wir vielleicht zu Mittag essen? Ist das eine gute Idee? Ja, klar. Das passt mir gut. Schön. Kennst du ein schönes Restaurant mit lokalen Gerichten? Eines, das nicht zu teuer ist und das Essen gut schmeckt? Schön. Kennst du ein schönes Restaurant mit lokalen Gerichten? Eines,
das nicht zu teuer ist und das Essen gut schmeckt? Nein, leider nicht. Aber wir könnten in deinem Reiseführer nach einem guten Restaurant schauen. Nein, leider nicht. Aber wir könnten in deinem Reiseführer nach einem guten Restaurant schauen. Stimmt. Lass uns mal nachschauen. Stimmt. Lass uns mal nachschauen. Und was machen wir am Abend? Wollen wir ins Kino gehen? Und was machen wir am Abend? Wollen wir ins Kino gehen? Das ist keine so gute Idee. Lass uns lieber in den Stadtpark gehen. Das ist keine so gute Idee. Lass uns lieber in den Stadtpark gehen. Dort kann man sehr schön spazieren gehen, gemütlich sitzen und sich unterhalten. Was denkst du? Dort kann man sehr schön spazieren gehen, gemütlich sitzen und sich unterhalten. Was denkst du? Da hast du recht. Es ist besser in den Park zu gehen. Da hast du recht. Es ist besser in den Park zu gehen. Wir haben uns ja lange nicht gesehen, und im Kino kann man sich nicht unterhalten. Wir haben uns ja lange nicht gesehen, und im Kino kann man sich nicht unterhalten. Wir haben sicher eine Menge zu erzählen. Wir haben sicher eine Menge zu erzählen. Richtig. Übrigens, Thomas hat mich gefragt, wo er übernachten kann. Hast du da vielleicht eine Idee? Richtig. Übrigens, Thomas hat mich gefragt, wo er übernachten kann. Hast du da vielleicht eine Idee? Ich werde ihm vorschlagen, dass er bei mir schlafen kann. Ich werde ihm vorschlagen, dass er bei mir schlafen kann. Das ist kostenlos, und dadurch braucht er kein Geld extra für ein Hotelzimmer auszugeben. Das ist kostenlos, und dadurch braucht er kein Geld extra für ein Hotelzimmer auszugeben. Super, das freut mich. Wie du weißt, ist meine Wohnung zu klein, und ich kann ihn daher leider nicht zu mir einladen. Wie du weißt, ist meine Wohnung zu klein, und ich kann ihn daher leider nicht zu mir einladen. Das ist doch kein Problem. Meine Wohnung ist ja groß und ich habe genug Platz. Das ist doch kein Problem. Meine Wohnung ist ja groß und ich habe genug Platz. Sehr schön. Er wird sich bestimmt freuen. Sehr schön. Er wird sich bestimmt freuen. Das denke ich auch. Und er wird die Stadt gut kennenlernen. Das denke ich auch. Und er wird die Stadt gut kennenlernen. Und vor allem ist es schön, dass wir 3 Mal wieder zusammen sind. Und vor allem ist es schön, dass wir 3 Mal wieder zusammen sind. Das sehe ich auch so. Ich freue mich schon auf Samstag. Das sehe ich auch so. Ich freue mich schon auf Samstag. Ich freue mich auch darauf. Na gut, mach es gut und bis Samstag. Ich freue mich auch darauf. Na gut, mach es gut und bis Samstag. Bis Samstag. Die Situation. Sie wollen gerne gemeinsam eine Wohnung finden. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie dafür tun könnten. Und hier sind einige Notizen. Wo und wie die Wohnung finden? Wie viele Zimmer? Die Miete? Kaution? Vom Makler oder vom Vermieter?
Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hallo Tom, wie geht es dir heute? Hallo Lena, mir geht es gut, danke, und dir? Auch gut, danke. Ich habe eine Idee. Was hältst du davon, wenn wir zusammen eine Wohnung suchen? Das klingt nach einer guten Idee. Ich suche auch schon eine Weile nach einer Wohnung. Super. Dann können wir gemeinsam auf Wohnungssuche gehen. Zuerst sollten wir überlegen, welche Art von Wohnung wir suchen. Ja, das ist wichtig. Wie viele Zimmer brauchen wir, und in welcher Gegend möchten wir wohnen? Ich denke, eine Wohnung mit 2 Zimmern wäre ausreichend. Und ich würde gerne in der Nähe der U-Bahn wohnen, um zur Arbeit zu kommen. Ist das okay für dich? Das klingt vernünftig. Ich bin damit einverstanden. Wir sollten auch über unser Budget sprechen. Wie viel können wir monatlich für die Miete ausgeben? Ich glaube, wir sollten nicht mehr als 800 € pro Monat für die Miete ausgeben. Was denkst du? Das ist in Ordnung. Dann könnten wir uns auch überlegen, ob wir möbliert oder unmöbliert wohnen möchten. Ich denke, unmöbliert wäre besser, damit wir unsere eigenen Möbel mitbringen können. Wie findest du das? Ich stimme dir zu. Möchten wir eine Wohnung in einem Mehrfamilienhaus oder einem Wohnkomplex suchen? Ich bevorzuge ein Mehrfamilienhaus. Es ist oft ruhiger und privater. Was sagst du dazu? Ja, gute Wahl. Nun, könnten wir über die Ausstattung der Wohnung sprechen. Gibt es bestimmte Dinge, die uns wichtig sind? Eine Einbauküche wäre großartig, und ein Balkon wäre auch schön. Ich bin deiner Meinung. Ein Balkon wäre perfekt, um im Sommer draußen zu sitzen. Genau. Wir sollten uns auch überlegen, ob wir eine Kaution leisten können. Das wird oft verlangt. Ja, das ist wichtig. Wir sollten sicherstellen, dass wir genug Geld für die Kaution haben. Ja, das ist wichtig. Wir sollten sicherstellen, dass wir genug Geld für die Kaution haben. Ja, auf jeden Fall. Möchten wir lieber eine Wohnung vom Makler oder direkt vom Vermieter mieten? Ja, auf jeden Fall. Möchten wir lieber eine Wohnung vom Makler oder direkt vom Vermieter mieten? Ich glaube, direkt vom Vermieter wäre einfacher und kostengünstiger. Ich glaube, direkt vom Vermieter wäre einfacher und kostengünstiger. Wie siehst du das? Das sehe ich genauso. Jetzt könnten wir uns über die Suche nach Wohnungsangeboten unterhalten. Jetzt könnten wir uns über die Suche nach Wohnungsangeboten unterhalten. Ja, wir könnten Online-Plattformen nutzen und Anzeigen in Zeitungen prüfen. Ja, wir könnten Online-Plattformen nutzen und Anzeigen in Zeitungen prüfen. Und vielleicht könnten wir uns überlegen, ob wir Freunde oder Kollegen nach Wohnungsempfehlungen fragen sollten. Und vielleicht könnten wir uns überlegen, ob wir Freunde oder Kollegen nach Wohnungsempfehlungen fragen sollten. Tolle Idee. Vielleicht kennen Sie jemanden, der eine Wohnung vermietet. Tolle Idee. Vielleicht kennen Sie jemanden, der eine Wohnung vermietet. Genau. Wie sollten wir Termine für Wohnungsbesichtigungen planen?
Genau. Wie sollten wir Termine für Wohnungsbesichtigungen planen? Ja, wir sollten sicherstellen, dass wir beide Zeit haben, die Wohnungen anzusehen. Ja, wir sollten sicherstellen, dass wir beide Zeit haben, die Wohnungen anzusehen. Ich meine, wann hättest du Zeit für die Besichtigungen? Ich meine, wann hättest du Zeit für die Besichtigungen? Ich denke, wir könnten uns am Wochenende treffen, da haben wir beide meistens mehr Zeit. Ich denke, wir könnten uns am Wochenende treffen, da haben wir beide meistens mehr Zeit. Okay. Und vielleicht könnten wir uns überlegen, welche Fragen wir dem Vermieter bei der Besichtigung stellen sollten. Okay. Und vielleicht könnten wir uns überlegen, welche Fragen wir dem Vermieter bei der Besichtigung stellen sollten. Das ist ein guter Vorschlag. Wir sollten Informationen über die Miete, Nebenkosten und die Kündigungsfrist erfragen. Wir sollten Informationen über die Miete, Nebenkosten und die Kündigungsfrist erfragen. Ja, auf jeden Fall. Welche Unterlagen braucht man normalerweise für die Besichtigung? Ja, auf jeden Fall. Welche Unterlagen braucht man normalerweise für die Besichtigung? Ich glaube, wir sollten Gehaltsnachweise und Referenzen bereithalten. Ich glaube, wir sollten Gehaltsnachweise und Referenzen bereithalten. Verstehe. Und wie viele Wohnungen sollten wir besichtigen, bevor wir eine Entscheidung treffen? Verstehe. Und wie viele Wohnungen sollten wir besichtigen, bevor wir eine Entscheidung treffen? Ich würde sagen, wir sollten mindestens 3 bis 4 Wohnungen besichtigen, um einen guten Vergleich zu haben. Ich würde sagen, wir sollten mindestens 3 bis 4 Wohnungen besichtigen, um einen guten Vergleich zu haben. Das macht Sinn. Und wie könnten wir die Vor- und Nachteile jeder Wohnung bewerten? Das macht Sinn. Und wie könnten wir die Vor- und Nachteile jeder Wohnung bewerten? Wir könnten eine Liste mit Kriterien erstellen, die uns wichtig sind, wie die Lage, die Größe der Räume und die Ausstattung. Wir könnten eine Liste mit Kriterien erstellen, die uns wichtig sind, wie die Lage, die Größe der Räume und die Ausstattung. Ja, das hört sich gut an. Wir sollten auch den Mietvertrag gründlich prüfen, bevor wir ihn unterschreiben. Wir sollten auch den Mietvertrag gründlich prüfen, bevor wir ihn unterschreiben. Ja, wir sollten sicherstellen, dass alle Bedingungen im Vertrag unseren Vereinbarungen entsprechen. Ja, wir sollten sicherstellen, dass alle Bedingungen im Vertrag unseren Vereinbarungen entsprechen. Genau. Wir könnten auch klären, wer für welche Reparaturen verantwortlich ist und wie wir sie melden. Genau. Wir könnten auch klären, wer für welche Reparaturen verantwortlich ist und wie wir sie melden. Ja, das ist sehr wichtig. Und wie könnten wir eigentlich die Wohnungseinrichtung planen? Ja, das ist sehr wichtig. Und wie könnten wir eigentlich die Wohnungseinrichtung planen? Wir sollten Möbel und Dekorationen auswählen, die gut zusammenpassen. Wir sollten Möbel und Dekorationen auswählen, die gut zusammenpassen. Okay. Wie bringen wir unsere Sachen in die neue Wohnung, wenn alles passt? Okay. Wie bringen wir unsere Sachen in die neue Wohnung, wenn alles passt? Wir könnten einen Umzugsdienst in Betracht ziehen. Wir könnten einen Umzugsdienst in Betracht ziehen. Okay,
So machen wir das. Wir sollten auch über die Übergabe der alten Wohnung sprechen. Also, die jetzige Wohnung. Wie geben wir sie zurück? Wir sollten auch über die Übergabe der alten Wohnung sprechen. Also, die jetzige Wohnung. Wie geben wir sie zurück? Das ist wichtig. Wir sollten sicherstellen, dass die alte Wohnung in gutem Zustand ist. Das ist wichtig. Wir sollten sicherstellen, dass die alte Wohnung in gutem Zustand ist. Alles klar. Gibt es sonst noch etwas, worüber wir sprechen sollten? Alles klar. Gibt es sonst noch etwas, worüber wir sprechen sollten? Ja, wie lange möchten wir in der neuen Wohnung bleiben? Ja, wie lange möchten wir in der neuen Wohnung bleiben? Das ist eine gute Frage. Wir könnten einen Mietvertrag mit einer Laufzeit von einem Jahr in Betracht ziehen. Das ist eine gute Frage. Wir könnten einen Mietvertrag mit einer Laufzeit von einem Jahr in Betracht ziehen. Klingt vernünftig. Wir könnten auch später besprechen, wie wir die Miete und die Nebenkosten aufteilen. Klingt vernünftig. Wir könnten auch später besprechen, wie wir die Miete und die Nebenkosten aufteilen. Ja, das könnten wir gerne machen. Dann lass uns all diese Überlegungen in die Tat umsetzen und gemeinsam die perfekte Wohnung finden. Dann lass uns all diese Überlegungen in die Tat umsetzen und gemeinsam die perfekte Wohnung finden. Hoffentlich finden wir ein gemütliches Zuhause. Hoffentlich finden wir ein gemütliches Zuhause. Das hoffe ich auch, Lena. Es wird aufregend und spannend. Das hoffe ich auch, Lena. Es wird aufregend und spannend. Die Situation. Sie wollen gerne einen Computer kaufen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie tun möchten. Und hier sind einige Notizen. Wo und wann kaufen? Welchen Computer kaufen? Was muss man darauf achten? Im Internet recherchieren? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Wie geht's dir, Sarah? Mir geht's ganz gut, danke. Und wie geht's dir? Wie war dein Tag? Auch gut, vielen Dank. Ich habe heute meinen ersten Arbeitstag gehabt, und morgen habe ich schon frei. Ich habe heute meinen ersten Arbeitstag gehabt, und morgen habe ich schon frei. Echt? Ich habe morgen auch frei bekommen. Erzähl mal, wie war es? Echt? Ich habe morgen auch frei bekommen. Erzähl mal, wie war es? Stressig. Ich denke, ich war noch nie so müde. Stressig. Ich denke, ich war noch nie so müde. Verstehe, wie gefällt dir deine Arbeit? Soweit gefällt es mir sehr gut. Das freut mich. Wie lange arbeitest du denn? Ich darf, als Student, nur 20 Stunden pro Woche arbeiten. Ich darf, als Student, nur 20 Stunden pro Woche arbeiten. Ach ja, das stimmt. Und wie viele Tage sollst du pro Woche arbeiten? Ach ja, das stimmt. Und wie viele Tage sollst du pro Woche arbeiten? 3 Tage pro Woche. Also, ich arbeite von Montag bis Mittwoch. Schön. Hast du noch Zeit für deine Hobbys? Nein,
leider nicht mehr. Ich brauche Geld. Das ist momentan wichtig für mich. Nein, leider nicht mehr. Ich brauche Geld. Das ist momentan wichtig für mich. Das kann ich gut verstehen. Du, ich habe gestern an dich gedacht. Hast du Lust mal etwas mit mir zu machen? Du, ich habe gestern an dich gedacht. Hast du Lust mal etwas mit mir zu machen? Das ist nett von dir. Ja gerne, aber wann meinst du genau? Das ist nett von dir. Ja gerne, aber wann meinst du genau? Hast du vielleicht morgen Zeit? Morgen geht es bei mir leider nicht. Ich werde morgen ins Einkaufszentrum gehen. Morgen geht es bei mir leider nicht. Ich werde morgen ins Einkaufszentrum gehen. Schade. Vielleicht klappt es ein anderes Mal. Schade. Vielleicht klappt es ein anderes Mal. Was willst du denn dort kaufen? Was willst du denn dort kaufen? Ich will mir einen Computer und eine Waschmaschine kaufen. Ich will mir einen Computer und eine Waschmaschine kaufen. Wirklich? Ich dachte, du hast schon einen Computer. Wirklich? Ich dachte, du hast schon einen Computer. Ja, aber der ist leider kaputt. Ja, aber der ist leider kaputt. Alles klar. Ja, hast du Lust mitzukommen? Ja, hast du Lust mitzukommen? Ja, gerne. Wann genau, beziehungsweise um wie viel Uhr, möchtest du denn hingehen? Ja, gerne. Wann genau, beziehungsweise um wie viel Uhr, möchtest du denn hingehen? Am besten direkt nach der Arbeit, um 17 Uhr. Am besten direkt nach der Arbeit, um 17 Uhr. Passt das für dich? Ja, das passt gut für mich. Hast du dir überlegt, in welchem Geschäft genau du den Computer kaufen möchtest? Hast du dir überlegt, in welchem Geschäft genau du den Computer kaufen möchtest? Darüber habe ich mir noch keine Gedanken gemacht. Darüber habe ich mir noch keine Gedanken gemacht. Ich glaube, ich werde einfach ins Einkaufszentrum gehen und schauen, was es für Computergeschäfte gibt. Ich glaube, ich werde einfach ins Einkaufszentrum gehen und schauen, was es für Computergeschäfte gibt. Was glaubst du? Ist das eine gute Idee? Ich denke, es ist besser, wenn du dir schon vorher Gedanken darüber machst, welche Geschäfte das Produkt haben, das du kaufen möchtest. Ich denke, es ist besser, wenn du dir schon vorher Gedanken darüber machst, welche Geschäfte das Produkt haben, das du kaufen möchtest. Ich kenne, übrigens, auch ein paar gute Läden dafür. Ich kenne, übrigens, auch ein paar gute Läden dafür. Okay, aber ich habe noch gar keine Ahnung, welchen Computer ich genau brauche. Okay, aber ich habe noch gar keine Ahnung, welchen Computer ich genau brauche. Deshalb weiß ich auch nicht, welche Geschäfte die richtigen dafür sind. Deshalb weiß ich auch nicht, welche Geschäfte die richtigen dafür sind. Verstehe. Wofür möchtest du den Computer denn benutzen? Verstehe. Wofür möchtest du den Computer denn benutzen? Ich brauche ihn für meine Arbeit. Weißt du, was ich meine?
Ich brauche ihn für meine Arbeit. Weißt du, was ich meine? Ja, dann verwendest du, am besten, einen Computer mit einer großen Speicherkapazität und vor allem mit einer guten Qualität. Ja, dann verwendest du, am besten, einen Computer mit einer großen Speicherkapazität und vor allem mit einer guten Qualität. Was sagst du dazu? Passt. Was nehme ich denn da, am besten? Passt. Was nehme ich denn da, am besten? Ich würde sagen, setze dich, am besten heute Abend in Ruhe hin, und recherchiere dazu im Internet. Ich würde sagen, setze dich, am besten heute Abend in Ruhe hin, und recherchiere dazu im Internet. Überlege dir, wie hoch die Speicherkapazität sein soll. Überlege dir, wie hoch die Speicherkapazität sein soll. Und was für eine Grafikkarte du brauchst, und auch wie viel Geld du ausgeben möchtest. Und was für eine Grafikkarte du brauchst, und auch wie viel Geld du ausgeben möchtest. Wie findest du das? Das sind wirklich gute Tipps. Gibt es noch andere Faktoren, auf die ich achten sollte? Das sind wirklich gute Tipps. Gibt es noch andere Faktoren, auf die ich achten sollte? Ich glaube, es ist auch wichtig, wie lange der Computer Garantie hat. Ich glaube, es ist auch wichtig, wie lange der Computer Garantie hat. Oder, ob du eine Extraversicherung dafür abschließt. Oder, ob du eine Extraversicherung dafür abschließt. Du hast recht, das ist wichtig. Du scheinst gute Erfahrungen mit Käufen von Computern zu haben. Du scheinst gute Erfahrungen mit Käufen von Computern zu haben. Hast du dir schon einen gekauft? Hast du dir schon einen gekauft? Ja, ich habe mir erst vor einigen Wochen einen Computer gekauft. Ja, ich habe mir erst vor einigen Wochen einen Computer gekauft. Aber ich brauche ihn nicht für die Arbeit, sondern nur privat. Da muss man auf andere Kriterien achten. Aber ich brauche ihn nicht für die Arbeit, sondern nur privat. Da muss man auf andere Kriterien achten. Und ich habe noch letzte Woche einen Laptop für meinen Bruder gekauft, weil er Geburtstag hatte. Und ich habe noch letzte Woche einen Laptop für meinen Bruder gekauft, weil er Geburtstag hatte. Interessant, du hast wirklich mehr Erfahrung als ich darin. Interessant, du hast wirklich mehr Erfahrung als ich darin. Ich freue mich, dass du morgen mitgehst. Ich freue mich, dass du morgen mitgehst. Natürlich gerne. Dann treffen wir uns morgen um 17 Uhr vor dem Einkaufszentrum. Natürlich gerne. Dann treffen wir uns morgen um 17 Uhr vor dem Einkaufszentrum. Ist das okay für dich? Ja, klar. Super. Dann bis morgen. Mach es gut. Super. Dann bis morgen. Mach es gut. Bis morgen und schönen Tag noch.